Erstmalige Kontrolle der Ligustica Mini Plus Völkchen hier am Stand von nordbiene.de. Und damit herzlich willkommen, meine lieben Bienenfreunde, zu einem neuen Praxisvideo hier bei Nordbiene. Hier bei Ja, es sind jetzt schon einige Wochen vergangen, Nachbildung der Mini Plus Kunstschwärmchen hier. Und da stellt sich die Frage, hat das Zusetzen geklappt? Sind bereits Ligustica-Bienen vorhanden? Und vor allem sind die Königinnen angenommen? Das wollen wir uns ganz kurz anschauen hier. Ich schaue gegen den Himmel, noch scheint die Sonne, aber es brettert hier immer mal wieder ein schweres Sommergewitter, ein schwerer Sommerregen aufs Land. Von daher will ich die Regenpausen nutzen hier, mir mit euch diese kleinen Völkchen hier anzuschauen. Die müssen ja auch noch gepäppelt werden. Sie bekommen Futterteig, Mittelwände müssen ausgebaut werden und das schauen wir uns jetzt an. Viel Spaß dabei. So, meine Lieben, nach 2, 3 Regenschauern, Gewittergüssen hier, schauen wir uns mal die Mini Plus Völkchen an. Die wurden vor 4 Wochen gebildet, am 15. Juni, zugesetzt mit Ligustica Königinnen aus Dänemark. Die ersten gelben Bienen, die haben wir ja schon am Flugloch gesehen. Und ja, die kriegen nachher auch ein bisschen Futterteig, da ist nicht mehr allzu viel drin. Da hinten ist noch eine Gruppe, genau, und wir sehen auch die ersten Ligustica-Bienen. Ich will mal eine Wabe ziehen, das ist dann besser, ein kleines bisschen besser zu sehen. Da ist mein Raucher. Jetzt können wir ruhig schon mal wagen, nach 4 Wochen hier einmal leicht reinzugucken. Genau, die Futterzage, die stellen wir mal senkrecht woanders hin. Genau. So, dann wollen wir mal schauen, wie sich die Völkchen hier tun. Wie gesagt, Ligustica aus Dänemark. Sind da schon die ersten Arbeiterinnen geschlüpft? Fragezeichen. Und wir sehen, die Antwort ist eindeutig. Ja, wir haben hier ganz, ganz viele Goldbienen. Ist hier vielleicht sogar die Königin drauf? Nö. Die Goldbiene aus Dänemark hier bei Nordbiene am Bienenstand. Und damit hat das Zusetzen in diesem Kunstschwärmchen schon mal geklappt. Mehr brauchen wir gar nicht gucken. Königin haben wir ja schon mal gesehen. Da kommt dann die Wabe ganz vorsichtig wieder rein. Ich will wirklich nicht nach der Königin suchen. Die 2 Zagen sind noch nicht voll besetzt, auch noch nicht voll ausgebaut. Aber wir sehen hier die Zage, die Waben sind im Ausbau begriffen. Richtig schöne Bienen hier, richtig schöne Bienen. Die absolute Wabenstetigkeit der italienischen Biene Ligustica. Die ist komplett, im Gegensatz zur dunklen Biene, komplett wabenstet. Auch komplett schwarmträge hier. Tja, und ihr seht, meine lieben Bienenfreunde, die Ligustica ist im Gegensatz zur dunklen Biene komplett wabenstet. Sitzt wie festgenagelt auf den Waben hier. Darum wird sie ja so gerne von der Weltimkerei gehalten. Okay, so, hier können wir bald die nächste Zage vorbereiten. Das dauert nicht mehr lange. Okay, Futter bekommt das Volk auch. Sehr schön. So, Futterzage wieder rauf. Gut. So, noch schnell, bevor die nächste Wolke kommt, die gleiche Prozedur bei den anderen Kunstschwärmchen. Die wurden ja gebildet wie kleine Begattungsvölkchen. Ja, sieht auch gut aus. Wie kleine Begattungsvölkchen. Mit Kellerhaft und allem drum und dran. Also dunkelhaft natürlich. Ja, sehr schön. Auch mal kurz zur Seite stellen. Okay, ein bisschen Rauch geben. Die beiden anderen Völkchen, die sind noch nicht ganz so stark. Aber die überwiegende Anzahl der Bienen hier, die ist bereits Ligustica. Ja, wie wir auch hier sehen. Genau, überwiegend Ligustica-Bienen, richtig schöne Goldbienen. Ein Zeichen für die Reinheit der dunklen Biene hier, der Ligustica aus Dänemark. Sehr schön. Das gefällt mir.
So, und auch hier angenagelt. Die nächste Wabe könnten wir auch noch mal ziehen. Die sieht auch schön aus. Sehen alle schön aus. Nur nicht, ich suche jetzt nicht nach der Königin. Kann natürlich trotzdem passieren, dass sie hier drauf ist. Und da ist sie auch, die Königin. Genau, eine echte Goldbiene hier. Angenommen. Und wir sehen hier die absolute Wabenruhe der gelben Ligustica-Biene. Ist das nicht schön? Die Biene der Weltimkerei. Ja, und wir sehen, die Königin, die möchte nicht so gerne in die Sonne. Das wollen wir ihr auch ersparen. Ja, sehr schön. Schönes Tier. Auch ein schönes Tier. Alle 3 Tiere waren richtig schön. Ja, genau. So, schnell wieder zurück. In aller Vorsicht natürlich. Schön mit Vorsicht hier. Na? Lassen wir sie mal auf die andere Seite laufen, oder? Genau. Ganz vorsichtig. Gut. Bei den kleinen Waben ist die Chance ja immer relativ groß, dass wir die Königin sehen. Bei den kleinen Beuten hier, genau. Ja, sehr schön. Gut. Bevor die dicke Wolke kommt, die kommt nämlich schon, ich sehe sie schon. Ja, dieses Volk ist noch ein bisschen kleiner. Jo. Okay. Genau. Aber auch hier sehen wir gelbe Bienen, die müssen noch gepäppelt werden hier. Hier haben wir eine Futterwabe. Wir sehen auch hier die Ligustica, auch das hat geklappt hier. Noch nicht ganz so viele, aber die ist ein paar Tage hinterher. Eine schöne Biene. Ja, wunderschön. Genau. Die sind auch dabei, die Waben auszuziehen. Eine können wir noch nehmen, ganz vorsichtig. Genau. Königin nicht drauf. Nö. Schlüpfende Bienen. Das geht jetzt auch weiter. Wenn das Wetter ein bisschen stabiler ist, dann müssen die auch ein bisschen gepflegt werden im Sinne von Wabenmanagement und so weiter. Sind das nicht schöne Bienen? Wunderschön. Herrlich. Die Goldbiene aus Dänemark. Also nach meinem ersten Dafürhalten sind die rein begattet. Die Königin hier. Das sieht mir alles relativ rein aus von den Arbeiterinnen hier. Jo, also richtig toll. Schön. Das sind die Goldbienen. Sehr schön. So, die müssen auch gepäppelt werden. Ganz besonders dieses Volk hier. Ja, das wird aber schon. Sehr schön. Gut. Futterzage wieder drauf. Genau. Immer auf die Unterseite gucken. Da kann manchmal auch die Königin rumlaufen. Okay. Sehr schön. So, meine Lieben, die dicke Wolke ist da. Es wird gleich wieder dunkel und wahrscheinlich auch wieder Regen geben hier. Die Ligustica Mini Plus Kunstschwärmchen sind alle in Ordnung. Klar, die müssen noch gepäppelt werden, damit die ihre Einwinterungsstärke von 3 Tagen auch erreichen. Bei dem ersten Völkchen hier, da geht es am schnellsten, die sind am stärksten hier. Was mich aber ganz besonders freut, ist die Menge der quietschgelben Ligustica-Arbeiterinnen hier. Zeigen sie mir doch ein gutes Begattungsergebnis. Die kommen ja nicht von der Insel, sondern sind Paarungsplatz begattet, also am Standplatz von dem Züchter hier in Dänemark. Trotzdem kostet eine Königin 85 €, die ich hier pro Königin bezahlt habe. Für die 3 also 240 €. Das sind die auf jeden Fall wert. Von diesen Königinnen möchte ich nächstes Jahr gerne nachziehen hier.
Ja, eine tolle Geschichte. Das zweite Mal in Folge, dass mir das Zusetzen über Kunstschwärmchen in Mini-Plus-Einheiten gelungen ist, hier mit Fremdkönigin. Und kann ich jedem nur empfehlen, Kunstschwärmchen bilden, so ähnlich wie Mini-Plus-Völkchen, dann in Dunkelhaft für 4 bis 6 Tage, alles kein Problem. Und die Behandlung entspricht dann praktisch derjenigen von der Bildung von Begattungsvölkchen hier. So, meine Lieben, es bleibt noch spannend. Ich bin gespannt, wie sich diese Kunstschwärmchen hier demnächst entwickeln und wie die Goldbienen demnächst hier auch massenhaft ausfliegen, um ihr Trachtgebiet zu erkunden. Schönen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal hier auf nordbiene.de. Tschüss!